Servus, Leit. Ich bin's wieder, eier Loisl und eier Baba. So, mir san ja nach wie vor beim Grundgesetz. Mir san bald durch, Gott sei Dank. Ja, wir sind bei Nummer 10. Ja. Aber das erst muss ich eich was aus unserm Leben verzählen. Ich war gestern so was von entsetzt. Wieso? Mir waren im Schweinshaxenparadies. Da gibt's die besten Schweinshaxen, Schweinsbraten, Krustenbraten mit so an lecker knusprigen und krossen Krusten. Das is so lecker. Da koscht di neiliegen. Und was frisst mei Papa? Was frisst mei Papa? Ein Grillteller, aber vom Schwein. An Grillteller, an Grillteller im Schweinshaxenparadies, das kann doch nur a Preiß mache. Na, das war total gut. Net einmal an Knödel hat's dazu gegeben, also war's net einmal gegessen. Ja, aber es war trotzdem gut. Da lern ich und lern ich mit dem Papa und für was? Dass er an Grillteller isst im Schweinshaxenparadies. Ohne Knödel, ohne alles, an blöden Salat oder so was hat's gegeben. Nein. Speckbohnen. Ja, Speckbohnen. Ah, Speckbohnen, die kannst du selber fressen, du Fuchs. Was hat der gegen Speckbohnen? Net einmal a Bier hab ich gekriegt. Aber ein Radler. Aber ein Radler. Ja, wenigstens etwas, besser wie nix. Ich hab immer nur an leeren Maßkrug. Geschickt hat ma a koi Sau, net a Bier. Wo das wohl dran liegen mag? Ja, das weiß ich a net, das frag ich mich a. Na ja, also jetzt san ma beim 10. Grundgesetz. Ja, schon. Ja, und das san aber 11 und das 11. ist das Wichtigste. Aber das 10er ist natürlich a. Jetzt lernen ma erst einmal das 10er. Gut. Wir können ja net eins auslassen. Wegen mir schon. Na, kenne ma net. Ja. Also nachher, klar. Also das 10. Grundgesetz, ich muss das ja in die Kamera sagen für euch, ah? Das 10. bayerische Grundgesetz lautet: Glaben dun ma's net, aber wahr is doch. Also, glauben tun wir es nicht, aber wahr ist es doch. Ja. Gut. Das hast ja net einmal so schlecht gesagt. Nein, hab ich nicht schlecht gesagt. Sag noch mal dermaßen. Also, aber auf Deutsch oder auf Bayerisch? Bayerisch. Glauben tun wir, Glaben. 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 Glaben tun wir's net. Dun ma's. Dun wir's. Dun ma's. Glaben tun wir's net. Dun ma's. Dun wir's. Oh Gott, ich brauch echt ein Bier. Dun ma's. Glauben dun wir's. Dun ma's. Glauben dun wir's net, aber wahr. Net. Was? Net. Glauben dun wir's net, aber wahr ist's doch. Ja, ein bissel üben müssen wir da schon auch noch. Aber jetzt erläuter mir mal den Satz. Also, wir glauben es nicht, aber es ist wahr. Ja, so. Gib mir doch mal da ein Beispiel. Beispiel, das ist total logisch. Ja, zum Beispiel, ich weiß ja nicht, ob ihr schon was gehört habt von den Reptiloiden. Was? Die Reptiloide. Was ist das? Das weiß doch ein jeder. Das san ja, das san so Reptilienwesen und die schauen aus wie Menschen, die können die Form von Menschen annehmen. Das erkennst du gar nicht, ob du jetzt mit einem Reptiloid was zum tun hast, und die san ganz schön bös. Oder mit einem Menschen. Ach so, ja. Und glaben dun ma den Scheiß net, aber, Na, nie. Aber wahr is ja vielleicht doch. Das ist der gleiche Schmarrn wie die flache Erde. Ja, wer weiß. Wer weiß. Wer weiß, wer weiß. Wahr is vielleicht doch. Du bist ein Bazi, du sagst es: Nee, nee, glauben tun wir's nicht. Und dann, wenn es sich als wahr herausstellt, sagst: Ach, das habe ich schon immer geahnt. Ja, freilich. Bin ja net blöd. So, so ist es. Hast du's verstanden? Hast du's geschnallt? Ja, ich hab's verstanden und ich habe es geschnallt. Na, dann passt's doch. Also, nachher, Leidl. Servus, eier Loisl. Und euer Baba. Servus. Servus.